Moin Moin aus dem Wunderland. Auch wenn ich mich momentan primär um ganz kleine Autos, nämlich die Formel 1 Autos in Monaco kümmere, so habe ich im Jahre 2000, als Frederik die Idee hatte, das Miniatur Wunderland zu gründen, mich um die Autos gekümmert, nämlich um das Car-System. Die Vision war, kleine Fahrzeuge mit Akku, kleinem Mikrocontroller drin, relativ intelligent über die Straßen fahren zu lassen. Vollautomatisch, mit Feuerwehreinsätzen und so weiter und so fort. Was ich damals nicht wusste, ist, dass wir 20 Jahre später hier stehen, dass dieses System mittlerweile einen ganzen Flughafen steuert mit all seinem Verkehr. Fast 300 Autos, die ersten 100 habe ich noch selbst gebaut. Und heutzutage wir mit fast 5 Personen inklusive mir am Car-System beschäftigt sind. Und in diese ganze Abteilung und Technik kriegt ihr jetzt mal einen schönen Einblick. Ja, wir haben mittlerweile 294 fahrende Fahrzeuge auf der Anlage. Und da reicht die Bandbreite mittlerweile von Staubsaugerfahrzeug ohne Beleuchtung, zum Beispiel die fahrende Gurke, über einfache Fahrzeuge wie so ein LKW, der hat schon dann ein paar Beleuchtungselemente, bis hin zu den Flugfeld-Löschfahrzeugen an unserem Airport mit ungefähr 75 LEDs an Bord, die wir dann auch sozusagen auf Schlag an- und ausschalten können. Alles über Infrarotbefehle. Da gibt es natürlich diverse Ausgänge, die wir hier auf dieser Car-Platine auch installiert haben. Beispielsweise Blinker, diverse Blaulichtbefehle. Wir können die Innenbeleuchtung an- und ausschalten. Das normale Fahrlicht natürlich. Das Bremslicht, das dann ein bisschen heller scheint. Also da ist einiges geboten. Ja, und das alles über unsere hier eigens im Haus entwickelte Car-Platine. Bevor die Car-Platinen bei uns in unsere Fahrzeuge eingebaut werden können, müssen sie noch geflasht werden. Jede Car-Platine hat 2 Prozessoren an Bord. Der eine Prozessor ist dafür da, Fahrgeschwindigkeiten an die Fahrzeuge zu übermitteln, diverse Blinkbefehle zu übertragen. Und der andere Prozessor, wir nennen ihn hier den kleinen Prozessor, der ist dazu da, um das Fahrzeug infrarot-empfangstauglich zu machen. Um die Platine zu flashen, muss ich auf der Platine diverse Lötpunkte setzen. Da sind dann Leitungen dran und das stellt dann die Verbindung zum Computer dar. Über diese Computerverbindung kann ich den Prozessoren Daten aufspielen, dass sie sozusagen eine gewisse Intelligenz beinhalten und wissen, was sie sozusagen dann auf der Anlage machen sollen. Und das könnt ihr jetzt in den nächsten Bildern sehen. So, diese Platine habe ich jetzt fertig geflasht. Eine von 20 Stück, die ich jetzt fertiggestellt habe. Damit reichen wir vielleicht so 6 Monate hin. Und die bekommt gleich Philipp für seinen Gelenkbus. Und da könnt ihr dann gleich schauen, ob das Flashen geklappt hat. So, mittlerweile habe ich hier auch schon die Akkuhalterung gebaut und eingeklebt. Die wird hier so ein bisschen fixiert. Und wie man sieht, sitzen auch schon einige Personen da drin, Figuren. Und im Endeffekt muss ich den Akku nur noch verlöten, die letzten Kabel anschließen und dann kann er auch schon auf die Teststrecke. Wenn das gut klappt, dann muss ich nur noch ein paar Konfigurationen auf der Platine und in der Steuerungssoftware vornehmen. Und dann ist er eigentlich auch schon fertig für die Anlage.
Ja, ich habe hier jetzt einmal so einen Schleifer gebaut. Recht flach, weil der Bus ja auch sehr flach über der Straße liegt. Magnet ist schon draufgeklebt und den kann ich jetzt hier einmal verschrauben. Okay, der ist ja noch recht laut, ne? So, das Hinterteil, das ruckelt sich da ja echt einen zurecht. Da kann ich im Gelenk aber noch mal so ganz dünne Plastikscheibchen zwischenlegen, die einmal das Geräusch ein bisschen schlucken. Und das Ruckeln wird wahrscheinlich auch noch weggehen, wenn dann der Faltenbalg eingeklebt ist. Der gibt dem ja auch noch ein klein bisschen Stabilität. Das heißt, ich würde das jetzt noch gar nicht als so schlimm erachten. Ja, dann bauen wir jetzt den Balken noch ein und dann ist er fertig für die Anlage. Ich habe hier die alte 37, ein Kieskipper, und der ist völlig hinüber, wie ihr sehen könnt. Der ist ein paar Mal ein bisschen zu hart angefasst worden, vielleicht auch mal runtergefallen. Hat auch schon ein paar Tage auf dem Buckel und deswegen ersetzen wir den jetzt mal. Und wir haben schon ein Modell ausgesucht, das ist ein bisschen besonders, das ist etwas schwerer und hat eine Doppellenkachse vorne. Und das ist ein bisschen komplizierter umzusetzen. Da habe ich mir eine Zeichnung schon mal gemacht, wie ich das umsetzen will mit den Maßen. Und das baue ich mir jetzt einmal auf so einer Messingplatte zusammen, damit ich das dann als ein fertiges Teil in das neue Modell einbauen kann. So, jetzt bin ich fertig und habe diese Doppellenkachse schon mal eingebaut. Die funktioniert auch wunderbar. Der Schleifer ist auch schon dran. Genau, jetzt könnt ihr auch mal sehen, das neue Modell. Das hat Jens aus dem Modellbau uns fertig gemacht. Das hat auch so ein bisschen Used Look bekommen, hat hier und da ein bisschen Rost, also sieht richtig schön aus. Und hat auch ein aktuelles Zugfahrzeug. Jetzt würde ich mich mal ranmachen und die Ladung gestalten. Und da haben wir uns überlegt, der soll eine wertvolle Ladung kriegen. Bitcoin fiel raus, weil kann man nicht sehen, und deswegen haben wir uns für Gold entschieden. Ich unterstütze die Jungs im K-System und bin einmal die Woche als Werkstudentin da. Ich übernehme kleinere Aufgaben, zum Beispiel Reparaturen, Wartung oder auch Neubauten. Und heute könnt ihr mich begleiten, wie ich bei diesem Auto den Akku tausche. Wenn ich den Akku tausche, fange ich als erstes damit an, natürlich mir den Weg zum Akku frei zu räumen. Habe jetzt hier auch schon geschaut, was ich lösen muss, damit ich an die Akkus rankomme. Und als nächstes, nachdem ich den dann
entfernt habe, also die Lötstellen entfernt habe, bereite ich die beiden neuen Akkuzellen vor, damit wir die dann einsetzen können. I'll make you move like your boots are on fire. I'll make you jump like you touched a live wire. Ain't no sitting down when I get in the zone. Just give me my crown, let the king take his throne. Oh, I like to groove it. He likes to groove it. Oh, you're gonna move it. You're gonna move it. Nachdem die Akkus wieder drin sind, müssen wir natürlich noch schauen, ob das jetzt auch besser funktioniert als vorher oder auch nichts kaputt gegangen ist. Dafür haben wir unsere eigene Teststrecke, auf dem ich jetzt das Auto mal testen werde. Das Auto ist wieder fit für die Anlage und wenn wir das nach oben bringen, kann ich mich wieder meinen Neubauten widmen. Ja, wir hoffen, dass euch die Folge gefallen hat und damit verbunden ja auch dieser kleine Einblick in unser kleines Carsystem. Und was uns noch brennend interessieren würde, wäre, welches Fahrzeug würdet ihr gern noch mal bei uns auf der Anlage sehen? Was sollen wir noch mal bauen? Hinterlasst doch mal einen Kommentar dazu und ansonsten macht's gut und bis bald. Tschüss.